Schweizerdeutsche Schimpfwörter Part 2. Ich kann euch ja darum beten, Schweizer Schimpfwörter in Kommentare schreiben. Wem bitte habt ihr jemals schon mal gehört, eine Steckdose befruchtete Kanalratte? Hä? Brüder, wo euch das gezeigt hat? Bro, gut, Argument gewonnen, ich sag gar nichts mehr. Gut, ist gut. Was bitte ist ein Schnäbi-Heinz? Die Schimpfwörter noch nie gehört in meinem ganzen Leben. Was ist ein Schnäbi-Heinz? Kann man mal in den Kommentaren erklären, was ein Gibughäriger Hundsniere ist? In den Kommentaren, ich frage mich wirklich, bin ich da aufgewachsen und da geboren? Ich kenne die Hälfte nicht einmal. Gut, ich gebe ehrlich zu, ich bin erst gerade letztens in einen kleinen Verkehrsstreit reingeraten. Nennt er mich einfach ein Schlarpezwicker. Und ich bin geflasht gewesen. Ich kann nicht darauf zurück antworten. Ich so, was? Was ist ein Schlarpezwicker? Was? Dann hat er noch am Schluss vom Satz dann noch gesagt, ja, siehst. Und ich so, was? Was ist jetzt? Was? Hilfe, what the fuck? Der Beste, den ich jemals gehört habe, und ich will nicht wissen, von wem der gekommen ist, der hirnamputierte Intelligenzallergiker. God, what the fuck? Das ist nicht nur eine Beleidigung, ich gehört irgendwie Mutter im Satz. Wo habt ihr die Beleidigungen überall gehört? Respektive, wer hat sie zu euch gesagt? Schreibt mal in die Kommentare. Ich bin aber auch ehrlich, ich habe mich noch nie in meinem Leben so kaputt gelacht ab Kommentaren. So viele neue Sachen, die ich gelernt habe, und so viele neue Schimpfwörter. Nächster Verkehrsstreit, ich schwöre auf alles, ich werde einen von euren Kommentaren brauchen. Für alle, die es noch nicht gemacht haben, lasst doch gerne ein Follow da. Ich freue mich. Danke vielmals. Geniessen euch Abend. Mua.